Guten Tag, mein Name ist Susi Menzel und ich lese Ihnen heute mein Gedicht vor, mein Apfelbaum. Mein Apfelbaum, mein Apfelbaum, ich liebe dich, mein Apfelbaum, du bist so wunderschön. Gemeinsam sind wir alt geworden, doch hoffe ich für mich und dich, dass du viel länger stehen wirst als ich. Du bist ein Zeuge der Vergangenheit und Hoffnung für die neue Zeit. So viele Leben hast du miterlebt, mit Früchten alle reich beschenkt. Mein Apfelbaum, mein Apfelbaum, ich liebe dich, mein Apfelbaum, du bist so wunderbar. Du starker, stolzer Baum, ich bleib bei dir, solange ich kann und lehn mich glücklich bei dir an. Mein wunderbarer Apfelbaum, so knorrig und ganz riesengroß, bist Heim und Schutz für Mensch und Tier von Generation zu Generation. Mein Apfelbaum, mein Apfelbaum, ich liebe dich, mein Apfelbaum, du bist so wundervoll. Was bleiben wird, ist ein Rezept, denn Apfelkuchen, warm und kalt, ist ein Gedicht für Menschen jung und alt. Vielen Dank. Vielen Dank.